Jetzt kriegen alle da. Lass mich zuerst nicht, ich muss warten, bis Fabo der Dixler da ist. Fabo weg, schieß doch Fabo weg! Netzwerkfehler, Netzwerkfehler! Nein, Netzwerkfehler! Nein, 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 nein! Himmel hat gesorgt, Bro! Das hat nicht so echt... Nein, das ist doch wohl... Mach fünf Sabs, aber das ist ja so zufällig. Ja, mach dann, mach... Ja, mach dann, mach... Ja, mach dann, mach dann. Digga, wir hätten doch... Scheiß, nicht einen Cent sind hier. Digga, das waren doch fünf Löcher, Alter! Nicht um Sabs, weil sonst muss ich mich wirklich umbringen in Minecraft. Eine komplette... Eine um zehn Sabs, ja, genau. Eine um zehn Sabs? Hä, what the fuck? Na klar! Fünf. Hä? Mann, Digga, dann gib mir ein paar Funflaschen einfach. Okay. Ich hol den Fun ab. Hab euch alle eingeladen. Ich hol den Fun ab, das ist die Bezahlung. Du musst die Teams noch auswählen. Du bist schon schwer genug, alles klar. Ja, mach ich klar. Wir sind die Gumdrop-Golfers und ihr seid die Hot-Air-Hitlers. Was? Was hast du gesagt, Bruder? Ihr seid die Lumberjacks. Du übertreibst doch nicht direkt. Ich hab's aber vorhin auch gelesen, tatsächlich. Ich hab wirklich keine Lust, Geld zu verlieren heute. Digga, warum sagst du das so casual? Mann, ich laber nur Scheiße. Das ist wirklich asozial. Das ist wirklich asozial. Ey, ich hab nicht reportet. Hub hole in one. Ich auch, danke dir, Felix. Same, ich auch. Ritturys. Man hat's auch, leider. Same, ich auch. Digga, wir machen alle hole in one und keiner freut sich. Jeder ist voll abgefuckt. Ja, ich auch. Ja, weil es auch kein Spaß mehr macht, der Scheiß. Kein Bock mehr. Mann, du Bastard! Mann, du fetter Sack, Alter! Mann, du Kek, Alter! Zieh ich wohin, Felix? Hahaha, ist der Kacke. Ich kenn doch diese Map nicht! Mach rein, Kevin, kacken. Ja, schön, schön, schön. Ja, wir sollten trotzdem gleich haben. Jo, jo, jo. Digga, ist das ne easy Map oder wat? Wie ein Familienvater nach zwei Wochen Urlaub. Bin raus. Ich bin ein verfickter Hohen. Hab ich auch schon so mir gesagt. Oh, Scheiße. Danke! Ich hab dich gewusstet, Bro. Ja, du hast uns gerettet, Bro. Ja, wirklich. Oh mein Gott. Ich hab reingefuckt, Alter. Ich auch. Ich wünsche euch allen so krank irgendwie... Mann, du kannst doch jetzt nochmal hochschlagen! Wie ist diese Krankheit, wo man so ganz dicke Knöchel bekommt in den Fingern? Dass man das erzöcheln kann? Ja! Fabo hat das. Mann, guck mal, du hast das so, wie du spielst, du Opfer. Oder wirklich? Kevin hat dicht. Ich hab mich zum dritten Mal am Loch vorbei. Das ist wirklich vom dritten Mal, Bro. Das ist wirklich vom dritten Mal, Bro. Ja, ich schwöre... Ich schwöre... Nee, nee. Fabo, kein Stress. Kein Stress. Ich stech dir deinen Reifen platt. Bastard. Bastard doch, Kevin. Bastard. Wie kann man die Haul-In-One-In? Haul? Haul? Nervt doch nicht. Hab zwei. Schön, du bist ein Macher. Ich hab auch zwei. Nee. Doch, ja, doch. Hab ich. Ich hab die Schwänze drauf. Boah. Nice. Felix kackt richtig rein. Schade. Alles easy. Äh, wir haben jetzt glaube ich gleich schon, ne? Nee, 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 nee. Einatmen, aufatmen. Egal, wir können das aufholen. Safe. Yes. Kann man da direkt rüber, oder was? Oh mein Gott, ich bin so ein Buster. Warum versuche ich das jetzt erst dann? Oh mein Gott, Ritzwein, du bist der Beste. Digga, danke, Mann. Beste, Mann. Du bist der Schlechteste. Danke, Mann. Du bist der Allerschlechteste. Ich liebe unser Podcast. Was ist das? Wo bin ich? Ich hab vier. Ich hab, wenn ich drin bin, auch vier, ja. Stark! Das könnte, Fabo, das könnte... Ja, ja, guck mal, die Idioten halt. Guck mal, guck mal, guck mal, guck mal. Drei, okay, Felix hat drei. Ja, ja, nice, nice, nice. Mindestens, oh mein Gott, ich bin so dumm. Ja, Fabo, ich werde wirklich dein Auto anzünden. Also wir haben mindestens einen Punkt. Was war das? War eine unsichtbare Wand? Was war das? Ich bin in der Luft zurückgedingst. Dein Auto anzünden, Gä. Ey, wir sind gleich, es ist gleich, es ist gleich. Junge, dieses Gä war so mit Herz. Was war das? Das ist krass gerade, leider. Schön, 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 schön. Ey, aber Riotak, fühlt ihr diesen Team uns? Ich find das schon geil. Oh, ich hasse das. Ich hasse auch mich. Oh, fuck. Bist du hole in one? Nee. Jockt. Hole in two. Ich bierle deinen auf. Ja! Oh mein Gott, war das clean. Halt's Maul. Okay. Ich hab auch zwei. Stark. Jetzt, wenn rechts man einig ist, ist alles zu gingen. Hä? Bei mir ist er rechts runter. Ja, bei mir auch. Hä? Hä? Nein, nein, nein. Wir rechnen einen drauf am Ende. VAR, VAR. Wen seh ich hier? Wer spielt hier? Okay, ich verstehe eine gewisse Albumatik. Oh mein Gott, du verbringter Bastard. Ich warte jetzt hier. Fahrt, boah, nein. Ah, der hat mich in Ermut. Ich hab richtig gekackt. Oh, du hast richtig gekackt, Digga. Wie's kommt. Mach rein, bitte. Na ja, ich warte noch kurz. Nein. Doch. Das lohnt doch nicht. Vielleicht hittet der mich ja. Achso. Boah, IMAGIC. Ich hab jetzt irgendwie weggekickt. Das ist ja verrückt, boah. Das ist wirklich krass. Der hat geschissen. Okay, okay, okay. Die waren auch scheiße. Ihr könnt alle meine Oma haulen wollen gerne. Ich hab's gefühlt, ich hab so einen kranken Herzinfarkt hier irgendwie. Same. Deine Oma ist ja noch tot. Was hast du gemacht? Boah, ich hätte fast so einen Big Play gemacht, aber viel besser. Der ist in der Surfer. So ein kennt halt die Map. Ich spiel einfach normal. Ich spiel einfach auf chillig. Einfach normal. Mann, Papa, kacken! Was hast du gemacht, Fabo? Bist du hohl? Und chill mit zwei rein. Und chill mit zwei rein. Einfach ganz entspannt. Okay, ich bin mit drei drin. Felix hat auch ein bisschen verkackt, Bro. Warte, um wie viele Subs geht's? Zehn. Um zehn. Okay. Ja, nein. Wann Fabo ist so dumm? Warum machst du das so? Mann, Digga, alle machen das safe. Junge, Fabo, du bist bei fünf halt, ne? Hängst du an deinem Auto? Hängst du an deinem Auto? Mann, Fabo, du bist so schrecklich. Mann, du, halt die Fresse, Mann! Digga, oh mein Gott. Du Stück Scheiße, Alter. Einer zu viel, nur passt. Krakatauer. Wenn er wütend ist, bricht er aus. Mist, mal so, mal so. Krakatauer. Mal sieht man sie. Soll ich mal eben auf den Berg da rennen? Soll ich gleich's nochmal machen? Oh, oh mein Gott. Ja. Stark, Kevin, stark. Schön, Bro. Clean runtergezacht. Guck dir Felix an, Alter. Sein Nachbar kommt gleich hoch und beißt ihn mit Tollwood. Oh, geil. Ich hoffe, die Zeit läuft ab und er hat 14 Schläge jetzt. Das wäre so geil. Sein Nachbar kann ich klingeln. Der Nachbar schießt da gleich wie bei so Raymonds mit so einer Schalke. Ey, ich bin oben durch. Ey, ich gehe auf, nein, ich mache die Zehen. Der macht so C4. Das geht nicht. Der Nachbar ruft so eine Nate hoch. Er ist eine Flashback, Alter. Ja, nice. Show Hugo WhatsApp. Alter. Das ist komplett crazy. Der macht jetzt viel Kalb hier rein, glaube ich. Wirklich jetzt? Ah, ist das krass. Oh, er hat einfach bei Golf geswartet, Bro. Dann lass es kurz warten, oder? Oh, ne. Ja, das ist halt krank. Das ist halt wirklich total ab und... Ich glaube auch. Ich glaube auch Stück für Stück ist der Colm. Ja, auf jeden Fall, Bro. Der Colm ist sehr Stück für Stück mäßig. Nein! Oh, Mann. Oh mein Gott. Digga, was? Digga. Das ist so bodenlose Drecksscheiße. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Bisschen schlecher. Oh mein Gott. Bitte, bitte macht das richtig, richtig clean. Ey, Fabo, ich verkack hier leider gerade. Äh, alles gut. Ich bin bei fünf. Scheiße. Ich werde mehr bauen. Ich werde alle Schläge bauen. Wie lachst du? Ich hatte vier, Bro. Okay. Mann, Junge, es bleibt oben an der Dicke hängen. Kevin ankert da. Der hat so der Anker rausgekommen, wo er wie so ein Tanker. Wir haben verloren. Alter, habt ihr das Video gesehen? Irgendwo aus Amerika. Da ist so ein Schiff gegen so eine übelst große Brücke gefangen. Ja, ja. Eingestürzt. Alter, das war krank. Das ist ja wirklich ein Nervenrad. Ich war das. Kevin ist quasi gerade dieses Schiff. Ja, ich check. Der reißt gerade die komplette Brücke ein. Genau, die Brücke sind... Guck mal, die sind gerade alle auf Kevin. Keiner weiß, wie schlecht ich gerade war. Ja, der ist jetzt aber drin, wahr? Das ist verrückt. Ihr ist vielleicht noch daneben, so. Das wäre gerade... Sorry, Fabo. Das wäre wirklich die Brücke. Mein Bert, mein Bert, mein Bert. Ja, alles gut. Das wäre jetzt die Brücke, ja, ja, ja. Ganz ruhig jetzt. Drei hinten, drei hinten, ja, ja. Das geht, das geht. Du weißt, wie scheiße die sind. Du weißt, wie scheiße die sind. Das ist kein Res. Oh mein Gott. Schön. Guter erster Schlag. Nehmen wir. Oh mein Gott, der ist perfekt. Oh mein Gott, der ist real top awesome. Alter, Fabo, ich habe alles wieder gut gemacht. Real talk, real talk. Wie kommt man da hoch? Du musst clean einfach in der Mitte, bin ich drauf gefahren. Ey! Bist du auch oder so? Nein, was ist das? Oh mein Gott, wichtig. Was ist das diesige? Oh mein Gott. Hä, wo bin ich? Wo ist mein Arsch? Du musst dein links hoch. Das Glück hat mich geklappt. Ja, hin oben. Reese, bitte. Lieben hast du. Sechste, leider. Ich mach 5. Was soll ich machen, uah. Geht aus oben flippen. Mit der Bande da. Komm on, komm on. 5. 5. Ja, okay, das ist stark. Ja, Fabo, nochmal runter. Schön, nochmal einfach in Bord. Was willst du von mir, du Schwanz? Fabo, du musst boosten mit links. Klick, bro. Chat weg. Guter, wohin? Hin ins. Oh mein Gott. Ey, Philo, wir dürfen das nicht übertreiben. Nein, nein, alles gut. Wir bleiben ganz schön. Weißt du was, wir bleiben? Glocki. Undercover. Ja, ja, ja. Du, das war wohl. Was ich machst? Was soll ich denn noch machen, Mann? Schau, es steht doch rechts oder so. Ich hör den Anker halt schleifen auf dem Meeresgrund. Oh, der Anker, der ist schon irgendwo komplett sich reingewuten. Mann, Alter, bist du dumm? Und nochmal, hol nochmal aus. Das ist krass. Das ist crazy, Bro. Das ist crazy. Eigentlich schwirr, wir sind nur sechs. Ihr habt es gerade gesehen, was stand da jetzt am Ende? Dass du ein Hohensohn bist. Ui, nichts auf Wutter, Bro, das ist wirklich unkorrekt. Das ist ja nur noch barbarisch. Ja, fick meine Toten. Scheiße. Hab ich schon. Fick meine Toten. Ey, fick meine auch. Was ist denn das? Fick. Ich krieg gerade so das Karma. Oh mein Gott. Wo ist denn das Chassis? Da inzwischen. Bro, Philo, wir kriegen gerade so Karma. Ja, ja, kriegen wir echt. Ja, ist krank. Oh, du Hohensohnfisch bist der Beste. Bro, wir haben nicht mal krass ausgeteilt. Wir kriegen halt Karma. Das jedenfalls. Mach safe, Kevin, bitte. Du. Ab, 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 ab. Ja, ich hab fünf, ist nicht crazy, doch. Ja, ich hab auch nicht so. Wie warst du? Keine Ahnung, ich hab auch geschissen. Auch fünf oder so. Aber die können halt jetzt choken. Guck, guck, guck. Oh mein Gott, Philo ist so dumm. Ja, ja, ja. Guck mal, wie dumm Philo ist. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist unsere Hunde. Guck mal, wie dumm der ist. Oh mein Gott, so blöd. Guck mal jetzt Reese an. Das ist so weilig. Ist der dumm. Oh mein Gott, sind die gerade dumm. Oh mein Gott, ey, ich hab mich schon mit Anker schleifen. Oh, der Anker. Oh, das Schiff mit der Brücke. Brücke kaputt. Habt ihr das gesehen, Leute? Ja, auch mal geschafft nach elf, oder? Nicht schlecht, Alter. Machste gut. Und nochmal gegen den Fisch. Zum fünften Mal. Ja, GG, Digga. Das war's. Stark. Und jetzt daneben, schön einmal verkacken noch. Die verdammten Fische. Die verdammten Fische. Guck, nur noch zwei, Kevin. Wir haben wieder alles. Easy, easy. Lass dich nicht mehr labern von denen. Ey, da links ist so ein Loch. Ah, da fällt man runter. Hä? Danke für die Info, Bro. Mach ganz entspannt, Dominik. Wirklich, ne? Boah, ich hab den perfekten Schlag. Was? Was? In keiner Welt! In keiner! Eine Kugel sich so bewegen, Bro. Das macht gar keinen Sinn. Was ist das? Was geschah hier? Kevin, spiel sicher, spiel sicher. Bitte, bitte, bitte. Ja, mach ich. Scheiße. Philo, ich mach schon vier oder fünf. Fick mich in den Arsch, Bravo, bitte. Ich hab vier. Mach einfach ruhig. In vier, Bro, in vier. Das ist halt wirklich scheiße. Ach, Digga, diese dreckige Bissmap, Alter. Mach jetzt einfach chillig über die Bande. Locker über die Bande. Locken, locken, locken. Mach richtig entspannt. Dieses dreckige Scheißding da, Alter. Passt, mach einfach um die Bande. Chillig, links, ja. Genau! Willst du wegkicken? Mal entspannt. Nicht ihn wegkicken, Kevin, bitte. Geh einfach rein, chillig, dann passt. Super. Ja, wir haben aber nicht gespannt, Bro. Okay, wir bleiben gespannt. Aber egal, wenigstens nix gedingst, weißt du? Nothing changed it all, nothing changed it all. Noch fünf Maps, noch fünf Maps, Bro. Ganz entspannt, kipp dir, cool. Da sind wieder die Fische, da sind die richtig kacke drin. Auch diese Hurensöhne. Mach doch die Tonne auf! Soll ich dich reikicken? Nee. Ja, doch, oder? Nee, nee, mach einfach. Nee, nee, nee. Oh, Digga, du musst... Mit mehr Power, mit mehr Power, mit mehr Power. Du wirst nicht geboostet. Ich dachte, man wird geboostet. Das ist... Alter, der Fisch ist halt ein Hurensöhren, Alter. Oh mein Gott, sag doch viel mehr Power. Ja, hab ich doch, du Arschloch! Mann, du hast gesagt, mehr Power, aber nicht viel, viel. Junge, Fabio, du bist so blöd. Das ist verrückt. Bro, wirklich bei der Kanone extrem viel Power, Bro, okay? Ganz wenig Power reicht da. Mach einen chilligen Ries. Jetzt, wenn die zu ist, musst du... Richtig, mit Vollspann. Stark! So eine scheiß Runde, Digga. Oh mein Gott, wie rollt der da rüber? Oh mein Gott, so wichtig. Ich glaube, wir haben Gleichstand jetzt. Auch rein, Baff. Ich glaube, wir haben Gleichstand, Bro. Wir waren besser. Nee, ich glaube nicht. Doch waren wir! Ja! Oh mein Gott! Schön, Fabio, Bruder, schön. Ja, ja, mit den Fischen haben die es nicht. Ganz wenig reicht da, Blablabla. So eine Scheiße. Diese Hurensohnfische, ich kann nicht mehr. Oh mein Gott, Nevermind. Oh mein Gott, die Fische sind die Besten. Nee, Fische sind die größten Hurensohne, leider. Ich hoffe, ihr ertrinkt alle. Digga, sie sehen da. Ist das Einfallswinkel gleich Ausfallswinkel, oder was? Ja. Die Fische möchte ich am Morden. Same, Digga. Oh, stark, Fabio, stark. Hat's geklappt? Die Veränder... Nee. Nein, ich habe keine Lust mehr. Ey, fickt euch eure Mütter. Ey, Fabio, safe runter, oder? Nee. Gut. Lass mich zuerst, Rhys, lass mich zuerst, Rhys. Ja, ja, okay, fahr, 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 fahr. Verfickte Scheiße! Ach, ich fick mich den Arsch. Ich auch, bin dabei. Nein, das gibt's nicht. Das ist die beschissenste Mütter. Das ist halt ein Zentimeter. Also fickt eure Mutter. Wenn ihr wollt. Ja, nee, nee. Ich gebe euch kein Geld. Für den Scheiß. Ich habe sieben, ich habe sieben, Digga. Du hast eine Pisse, Digga. Wie hast du, Dominic? Jetzt kommt der achte. Nein, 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 bitte nicht, Dominic. Oder wirklich, du kannst jetzt nicht den machen, Mann. Du hast recht, du schaffst das. Du hast so gut bis jetzt, Bro. Du schaffst das, Bro. Du schaffst das, Bro. Ja! Na, ja! Ja! Ich habe geschissen, Kevin. Oh, mein Gott, Kevin. Oh, mein Gott, geil. Ich habe wirklich, letzte Map war wirklich Turboarsch. Nein, kannst du machen. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Lasst uns den saveen. Lasst uns den saveen, Zombie. Ja, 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 ja. Boah, soll ich was Verrücktes machen? Oh, ich überlege auch. Nee, lass nicht, oder? Ich mache was Verrücktes. Doch, doch, doch. Okay, mach. Lass mich zuerst. Lass mich zuerst. Oh, mein Gott! Oh, mein Gott! Epischer Klatsch! Ich hätte es nicht auch machen sollen. Ich bin clean. Oh, mein Gott. Felix hat mich gestoßen. Alter, so perfekt. Danke, Bro. Oh, mein Gott. Ich habe es in zwei geschafft, wegen Felix, dem Vollidioten. Bro, zockt das jetzt einfach besser als Riesmann, dann hast du es. Mach Fabo weg. Mach ihn. Oh, mein Gott. Bewegt dein scheiß Arsch vor mein Google weg. Beide sind runtergerollt. Die sind beide runtergerollt. Hä, aber warum spawn ich hier drüben wieder? Hä, warum spawnst du da? Ich schwöre. Was ist das für eine geriggte Scheiße? Weil ich nicht gehirn habe, Ries. Voll Spanker. Oh, mein Gott. Nein, nein, Ries. Voll gegen Bande. Voll gegen Bande. Voll gegen Bande. Ja, ja. Ganz außen. Oh, mein Gott. So gut, Fabo. Jetzt langsam. Mach nicht crazy. Oh, das ist sehr besorgen, Bro. Das ist verrückt. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr schön. Und jetzt einfach clean rein, Bro. Stark. Schön, Bruder. Das könnten wir haben. Riesmann stellt sich richtig dumm an. Ja, ja, das Rieschwein. Guck mal, wie der hängt. Der braucht mindestens noch zwei. Ja, ja, passt. Komm gegen die Ecke da. Brauchst nicht viel Schwung. Ein Balken reicht. Nimm das Leichteisen. Und runter mit dir. Oh, mein Gott. Oh, nee, oder? Scheiße, da unten. Fabo merkt halt beim Lachen seinen ganzen Hals, wie er sich bewegt, ne? Oh, mein Gott. Ja, ja, das brauchen wir gerade. Wir sind auf jeden Fall vorne jetzt. Oh, mein Gott, der bleibt noch mal stehen. Nee. Oh, mein Gott. Oh, schade. Muss der noch mal schlagen? 3 Sekunden vor den 14, Alter. Nein, nein, muss der nicht. Oh, mein Gott. Gleichstein, Kevin, gleichstein. Gleichstein, gleichstein. Jetzt halt aufspielen, Latten. Wie Scheiße kann man gleich halten? Ja, mach ich, Broski. Ich hab richtig rasiert, Bro. Ich hab richtig rasiert, Fabo. Oh, ich will den Arschloch schmieren. Oh, mein Gott. Fabo, ich hab ultra rasiert. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Crazy gezockt. Kenn's out? Bruder, du musst es jetzt nur runterzocken, dann haben wir gewonnen. Real talk. Oh, mein Gott. Ich zieh den Strecker, Bro. Wirklich, jetzt kann ich nicht mehr. Man, sich auf! Mach langsam, mach langsam, mach langsam. Nicht so langsam, du Arsch. Mann, du Hundekind. Oh, Bro, come on. Danke, Dominic. Wie viel habt ihr denn zu reingemacht? Schön, Bro. Ich glaub, wir müssen trotzdem einen Punkt bekommen haben. Oder gleichstein. Gleichstein, mein Gott. Gleichstein, wir sind so scheiße. Ich kann nichts mehr. Wenn wir das verlieren, dann ziehe ich den Stromstecker. Es ist kein Witz. Oh, mein Gott. Guckt euch diese abgefuckte Scheiß-Map an. Ich mach die Sicherung raus, Bro. Ich verabschiede mich jetzt schon mal. Danke, dass ich zugeschaut habe, Decker, weil ich bin gleich weg. Das ist krank. Ich zieh den Stromstecker, Decker. Ich bin gleich weg. Ist barbarisch. For real, das ist krank. Kevin! Das war auch der beste Weg bei dir, ne? Bro, ich bin ein verfickter Boss, Fabo. Ich bin ein verfickter Boss. Zock einfach runter. Mach ganz langsam, Dominic. Ganz, ganz langsam, Bro. Bist du schon drin, oder was? Ich bin drin. Alles entspannt. Was warst du? Geil. Wir haben das. Wir haben das. Wir haben das. Wir haben das. Wir müssten das eigentlich haben. Wie viel hat der? Ich glaube echt, wie viel hatte Philo? Ich weiß nicht, ich hatte drei. Du brauchst jetzt eigentlich noch drei, Rhys. Hat er gleich viele wie du? Meine Kamera resettet sich die ganze Zeit. Ach, das ist krass. Ich glaube, wir haben das, Kevin. Ich glaube, wir haben das. Ich mach schon mal richtig. Hattest du weniger? Hattest du weniger? Ich hatte drei, glaube ich. Wie viel hatte Philo? Weiß ich nicht. Ich glaube, weniger. Mehr, mehr, mehr. Ich glaube, wir haben gewonnen. Er hat auf jeden Fall mehr. Dann wird es haben wir. Ich warte, er kommt jetzt auch nicht direkt rein. Doch. Okay. Wir müssen es haben. Ja, Kevin. So verdient. Ja. Guck in dir an, guck in dir an, was er macht. Mach's los. Er zieht die Sicherung, okay. Jawohl, Alter. Wir haben euch schon gef***t. Ihr seid so scheiße im Golfen, Alter. Ihr seid so schlecht im Golfen. Warum könnt ihr nicht golfen, Alter? Ihr müsst doch nur ein Ball in das Loch schlagen. Dann seid ihr dumm. Felix, sofort die Subs und das Fund hole ich morgen auch. Er hat schon gezogen, oder? Ja, ich glaube schon. Ich glaube schon. Immer wenn man so ein Streamer macht, kommt neu dieser Part, wo er rauskommt. Ja, ja. Und wo dieser Stuhl sich noch so leicht dreht. Aktualisier mal und guck, wie der Stuhl sich noch dreht. Jetzt. Jetzt kommt. Jetzt ist das Stream offline. Ja, das war das Highlight jetzt. Wow, das habe ich gebraucht gerade. Das habe ich gebraucht. Er ist einfach gerade an seiner Freundin vorbeigegangen und hat das Checker gezogen. Bro, imagine Julian. Also seine Freundin war gerade so mitten in so einer Serie. Bro, er hat so die ganze Wohnung einfach ausgemacht. Das ist krank. Scheiße. Felix, das gifte mir meine Subs, dass das noch so viel Spaß gemacht hat. Also hätte ich nicht gedacht. Nee, ich auch nicht. Krank. Das haben wir auch schon. Wir haben so eine 2 vs 2 ganze Olympiade gemacht in diesem Style. Digga, real talk. Lass das nochmal wiederholen, was wir gerade gemacht haben. Mit mehr Leuten. Nee, als große Olympiade. Oder sowas. Und in der Truppe? Ja, mit mehreren Games meine ich. 2v2. Wir beide. Farbe, du und ich. Gegen Rezmann und Philo. Ja. Und dann machen wir 10 Games, 20 Games oder so. Ich wäre da unten. Und dann so einen ganzen Tag. Ja, wir müssen echt so eine Olympiade machen, aber in dieser Konstellation. War mir aber ein fest, Felix. Es hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Also wirklich, es war wirklich cool. Ja, das ist halt wirklich krass, Bro. Du weißt ganz genau, du weißt ganz genau, und das muss ich dir jetzt nochmal kurz von Angesicht zu Angesicht sagen. Ach man, ich nehme das doch nicht ernst. Alles gut. Oder was meinst du? Ich ja auch nicht. Nein, ich nehme es ja auch nicht ernst. Aber, Mensch, das ist ernsthaft und shit. Aber, real rap. Also, das erste Mal hätten wir halt easy gewonnen. Und was ist das, dass wir bei... Guck mal, das war doch gerade genau das Gleiche. Stop, stop, stop. Wir haben am Ende nochmal richtig... Aber dass wir bei Codenames am Ende des Matches gesagt haben, keine Subs, Bro, was ist denn das? Ja, aber das stimmt schon, weil Rez sich entmütet hat und gesagt hat, wo war da der Social Media Call. Ja, Bro, okay. Aber das ist jetzt nicht maßlich. Das musst du jetzt nicht mir sagen, sondern das musst du Rez sagen, nachdem der seine Sicherung wieder rein gemacht hat, weißt du. Da kann ich nicht für. So. Warte mal, wie viele Subs... Wahnsinnig, 10 Subs? Wie viele Subs haben wir gespielt? Nein, ey, ey, schimma kurz. Er ist gegangen. Wie viele Subs haben wir gespielt, Chad? Er ist ein Wichser. Er ist ein Wichser.